übers Meer. Ja, ich flieg so gerne mit dem Hubschrauber. Ich hab nen Helikopter. Ich hab nen Hey. Du brauchst keine Angst zu haben, als Pilot bin ich der Hit. Komm und flieg mit meinem Helikopter mit. In meinem Helikopter, da gibt es Platz für zwei. Ein Kompass und ne Karte sind immer mit dabei. Ich halt den Steuerknüppel ganz fest in meiner Hand und suche